Bonjour Bissommer, bei uns geht es diesmal Künstler. Manche wurden in der Region unterstützt vom Elsässischen Sprachamt, das OLKA, und wir empfangen den Frank Kormann vom Elsässischen Sprachamt bei Frach oder Fresh. Zuerst aber wollen wir auf die Bühne in Trüderschen mit einer Truppe, die eine Carte Blanche hat geredet in der Choucrouterie in Strasbourg. Mit der Laurence Bergmiller spielen sie aller der Hand und so heisst auch die Vorführung. Das Tageswort und so weitere Strüße, ein bliebst Gott drin. Witz, Musik, Gedichtle, es ist alles Mögliche drin. So vielfältig wie die Schauspielerin Laurence Bergmiller, die das Publikum in einer berühmten Strasbourger Revue oft sieht. Ist das ein bisschen wie eine Choucrouterie? Nein, die Choucrouterie ist besser aufgeräumt. Das so, okay. Ich bin nicht der Chef. Wo ist er denn? Nein, ich bin der Zweitchef. Der Chef, besser gesagt der Autor, das ist der Guy Lafuente. Sprachen, les langues, trépassent gewöhnlich de mort naturelle. Und nix, kein Gesetz, ni Prière, ni Loi, ni Ritournelle, keine d'autres andere, quoi que ce soit. Als erfahrener Amateur hat sich der Laurence Bergmiller angepasst und sich selbstständig lancieren wollte. Ich habe ein paar Schriften gehabt. Ich habe geschrieben aus einem Jahr, schreibe aus ein Dichtel oder ein Witz oder egal. Und die habe ich noch geballt oder proposiert. Die Laurence und jetzt choisiert. Et un, et deux, et un, deux, trois. Sur ein Jahr gerodet worden. Das heisst, aller der Hand. Un peu de tout. Donc, en von allem zusammen. Oh, bei mir bist du schön. Veux dire en amour. Chérie, je suis à vous pour toujours. Insgesamt kommen 7 Schauspieler und Musiker auf die Bühne. Sie kennen sich schon gut. Das Schicksal ist wie der Blödwurst. Es gibt Weißer und es gibt Schwarzer. Nicht. Der Guy Lafuente, das ist mein Mentor. Vor der Zeit ist es mein Professor im Collège. Professeur de Français. Ein ehemaliger Professor, der Klassiker wie der Cyrano de Bergerac auf Elsässisch übersetzt hat. Ha! Das ist ein Gipfel. Das ist ein Spitz. Was heißt der Spitz? Das ist ein Eiffelturm. Der Eiffelturm von der ganzen Welt, ohne Witz. Ich habe noch in der Schule in der Jungen gelehrt. Dann habe ich gedacht, mit dem elsässischen Spruch kann man alles ausdrücken. Nur wie ich will sagen, dass man den La Fontaine und gerade so gut wie der Edmond Rostand ausdrücken. Und von mir Hochmerk habe ich gelehrt, dass sich der Mist und der Krampf sich vermehrt. Der will das Geschick sich verlieren, es wird nämlich geschafft, wie sich geht. Rolle, in denen das Publikum von der Choucrouterie, nach dem von Trüderschen, Laurence Bergmiller entdecken kann. Anders als in der Revue hat sie eine Carte Blanche an einem Ofen auf der berühmten Bühne mit ihren Gästen. Es ist nicht riskiert im Moment, dass sie nur eine Carte Blanche gewissen Schauspieler oder Schauspieler, die ich total absolut vertrauen habe. Natürlich, ich gebe keine Carte Blanche, ich mache keine Annonce in der Zeitung oder in den Medien für Service. Eine Carte Blanche, wer will mitmachen? Das ist absolut unmöglich. Von diesem Moment ab mache ich nichts mehr. Also wenn ich so Lolo, du willst eine Carte Blanche machen, dann darfst du sie einladen, wer sie will. Und da gibt es ganz verrückte Sachen. So wurden auch neue Ideen, neue Sketche gefunden, die manchmal in der Choucrouterie übernommen werden können. Als Tankerplatz. Ich bin stolz, dass ich ein ganzes Spektakel so allein machen kann mit anderen. Ich habe so Lust, immer zu singen und Komödie spielen. Dann habe ich gedacht, wir machen so wie in Choucrouterie, so als Sketch, Liedle und dass ich ein bisschen mehr singen kann. Er ist gerne im Tirol, verabscheut Schwarzwurzeln und schafft für den Regionalspruch. Der Frank Kormann vom Elsässischen Sprachamt ist unser Gast bei Frach oder Fresh.
Also ich bin der Frank Corman, ich bin 43 Jahre alt und ich arbeite im Olka seit fast einem Jahr. Wo hast du das Elsässische gelernt? Ich habe es gehört bei den Großmüttern, bei den Eltern und es ist mir gerne geworden. Ah, voilà. Mit wem redest Mit meinen Kumpels, mit meiner Tochter, mit meiner Frau, mit meiner Familie, mit ein bisschen alle, mit meinen Arbeitskollegen. Hast du ein Lieblingswort? Reisefieber und Obersund, das habe ich gern. Wo fühlst du dich gut? Überall, aber in Gebirge oder neben dem Meer, in Griechenland, ja, in Griechenland werde ich sagen. Ja. Was kannst du überhaupt nicht essen? Wie kann man das sagen auf Elsassisch? Chou-fleur und Salsifis. Schwarzwald oder Tirol? Tirol für Skifahren. Bist du frach oder frech? Ich bin ab und zu frech, ja. Was geht da auf die Nerven? Leute wie immer meckern. Oh je. Meckerst du nicht? Doch, ab und zu. Was könnte man dir wünschen? Eine gute Gesundheit und viel Erfolg für unsere Muttersprache. So kommt unsere Sendung ans Ende. Gleich sind Nachrichten dran. Bis bald.